Servus, Glück auf und herzlich willkommen zum weiteren FC Bayern Talk. Heute, diesmal beschäftigen wir uns mit den Transfers, die wir getätigt haben. Ja, wir ziehen ein kleines Fazit. Transferphase ist geschlossen. Wir haben am Deadline Day noch einen Zugang mit Nicolas Jackson, Abgang mit Kusi Asare. Ja, und wir werfen mal einen Blick auf alle Transfers, die wir so getätigt haben. Bevor wir das tun, wie immer der Hinweis, wenn euch gefällt, was ihr seht, abonniert den Kanal. Damit unterstützt ihr einfach das, was ich so tue. Schaut ihr am Handy, hypt den Bums, gebt einen Daumen, schreibt einen Kommi, ihr kennt den Spaß. Gut. Also, kurzes Zwischenfazit. Wir haben 94,95 Millionen eingenommen, laut transfermarkt.de haben 88,8 Millionen ausgegeben. Das heißt, wir haben einen Transferüberschuss von knapp 6 Millionen eingefahren. Wir haben gestern auch im Stream die Diskussion gehabt von wegen, seitdem Harry Kane da ist die Mannschaft immer noch schlechter geworden. Das würde ja auch bedeuten, dass wir diese Saison schlechter geworden sind. Das sehe ich nicht. Ja, ganz im Gegenteil. Und ja, Noten jetzt für Max Eberl, keine Ahnung, kann ich nicht geben. Habe ich auch gestern im Stream gesagt, ich kann die Arbeit von Max Eberl nicht beurteilen, weil ich nicht weiß, wer was, wo, wie da jetzt irgendwelchen Einfluss hatte. Wir kennen noch nicht die Transfermodalitäten bei Jackson, ob da eine Kaufpflicht drin ist, ob die an Einsätze gebunden ist, was angeblich im Raum steht. etc. können wir alles nicht beurteilen. Ja, von daher eine Note werdet ihr von meiner Seite für Max Eberl nicht bekommen. Generell zum Transfergeschehen weiß ich nicht. Werden wir uns durchgucken, gucken wir uns mal an, was wir abgegeben haben, beziehungsweise was wir verpflichtet haben. War der Transfer unbedingt nötig von Nicolas Jackson? So auf den ersten Blick würde ich sagen, nein. Aber unser Trainer hat anscheinend keinen Bock auf Jugendspieler und von daher ist es so, wie es ist. Ja? Beziehungsweise auch unsere sportliche Führung möchte das nicht wirklich umsetzen. Ja? Dann nehme ich auch Max Eberl und Christoph Freund mit ins Boot, weil ansonsten hätten wir andere Transfers getätigt, wie wir es getan haben. Ja, das muss man mal ganz klar sagen. Ich mache die Seite kurz auf, nicht, dass ich einen vergesse. Wir haben abgegeben Mathis Tell 20, Paul Wanner 19, Adam Aznu 19, Franz Kretzig 22, Gabriel Vidovic 21, Brian Saragossa 23. Den haben wir sogar nur verliehen. Für ein Appel und ein Ei. Wir haben Maurice Krattenbacher abgegeben, 19. Arjan Ibrahimovic, 19. Lovo Svonarek, 20. Tarek Buchmann, 20. Dazu Palinja verliehen, 30. Kingsley Coman, 29. Verkauft. Daniel Peretz, 25 verliehen. Leroy Sané, ablösefrei. Eric Dyer, 31 ablösefrei. Thomas Müller, 35 ablösefrei. Leroy Sané, 29. Gut. Unsere Zugänge, die wir haben, ist Luis Diaz 28, Nicolas Jackson 24, Jonathan Tah 29, Tom Bischoff 19, Lennart Kahl 17, wenn wir ihn dazu zählen wollen, Jona Kusi Asare 17, den haben wir jetzt aber auch noch verliehen, gehört also auf die Abgangsseite. Also nochmal einen 17-Jährigen auf der Abgangsseite. Nur um mal einen kleinen Überblick zu geben, was das betrifft. Ja. Also ich denke, es zeigt eines ganz klar und deutlich: Unsere sportliche Führung und unser Trainer haben keinerlei Bock, junge Spieler zu entwickeln. Ich denke, das können wir festhalten. So, die Gründe jetzt, warum, wieso, weshalb, ist hier das verkehrte Video. Guckt euch gerne den Live-Talk an, da haben wir ein bisschen drüber geschnackt. Wenn wir das jetzt unter der Prämisse mal dahingestellt lassen, ich persönlich bin da auch enttäuscht, dass man so wenig junge Spieler versucht zu entwickeln oder einzubauen. Ist dann halt so, ja. Müssen wir mit leben. Gut, gehen wir es jetzt kurz durch. Erster Neuzugang, Jonathan Tah, ablösefrei von Leverkusen verpflichtet. Wahrscheinlich, ich weiß es nicht, wie viel Handgeld. Ein bisschen Handgeld wieder sich reingezogen haben. Wir haben eine Mini-Ablöse an Leverkusen gezahlt für die Club-WM. Ansonsten No-Brainer-Transfer, denke ich. Völlig fein in meinen Augen. Guter Transfer, 29 Innenverteidiger erfahren, deutscher Nationalspieler. Hast du nichts verkehrt gemacht, ein sehr, sehr guter Transfer. Haben wir uns auf dieser Position verschlechtert im Gegensatz zum Vorjahr? Nein. Wir haben Eric Dyer verloren, was sehr schade ist.
keine Frage, aber Jonathan Tah ist mit Sicherheit nicht schlechter, wie es ein Eric Dyer ist. Eric Dyer ein anderer Typ, ja, typmäßig vermisse ich einen Eric auf jeden Fall, brauchen wir nicht drüber reden, Leute. Ja, aber verschlechtert haben wir uns mit Jonathan Tah da mit Sicherheit nicht. In meinen Augen ein sehr, sehr, sehr guter Transfer. Ja, mal Daumen hoch. Ja, weil ja immer alles so schlecht geredet wird bei uns. Gut. Zweiter Transfer, den wir getätigt haben. Wenn ich ihn finde, da Tom Bischoff. Können wir noch relativ wenig zu sagen, relativ wenig gesehen, gerade verletzt. Ablösefrei, junger Spieler. Ja, auch ein No-Brainer-Transfer. Ja, auch ein guter Transfer. Schon mal Daumen hoch. Ob er den Stepper machen wird, bei uns sich durchsetzt, I don't know, werden wir sehen. Ich denke, ein Goretzka ist jetzt nicht übermäßig stark. Ein Pavlovic ist die Saison bisher auch noch nicht stark. Vom Kimmich brauchen wir gar nicht anfangen, aber Kimmich ist gesetzt, spielt immer, brauchen wir nicht drüber reden. Anderes Thema. Ich denke, Tom Bischof können wir dann auch beurteilen, wenn er ein bisschen länger da ist. Absoluter No-Brainer-Transfer, auch ein Transfer, der völlig okay ist. Gut, damit kommen wir zum einzigen Spieler, der geblieben ist aus der eigenen Jugend. Das ist Lennart Kahl. Alles andere wurde abgegeben, verkauft, verliehen. Das macht mich traurig, das macht mich richtig traurig. Auch, dass er gegen Augsburg wieder mal keine Spielzeit bekommen hat mich traurig gemacht. Ansonsten, ich denke, er hat seine Veranlagungen gezeigt, auch im Pokalspiel, auch wenn die erste Halbzeit die Abstimmung gefehlt hat. Zweite Halbzeit war sehr stark. Ich denke, er bringt alles mit. Ich bin gespannt, inwieweit Vinny noch auf ihn setzen wird. Er wird sehr schwer haben, ja, um das gleich mal vorwegzunehmen. Jetzt mit Jackson wird Jackson der erste Einwechselspieler sein. Wenn Musiala wieder fit ist, ist Musiala gesetzt. Das heißt, dann fällt noch ein Spieler raus. Sehr, sehr wahrscheinlich Gnabry. Bedeutet Jackson, Gnabry die ersten Einwechselspieler und dann kommt erst Lennart Kahl. Ja. Also Spielzeit Richtung Rückrunde für Lennart Kahl sehe ich sehr, sehr gering. Ja, was sehr schade ist. Von daher abwarten. Ich kann mir gut vorstellen, dass er im Winter noch verdienen wird. Weil das ja der Standardgang bei uns ist. Ja. Ansonsten, ja, Transfer brauchen wir es nicht nennen, aber Neuzugang, er ist neu dabei und es wäre schön, wenn man ihn aufbauen würde, dahin führen würde. Ich kann es mir nicht vorstellen, dass Vincent Kompany da der richtige Trainer für ist. Aber das werden wir sehen. Gut. Als nächstes haben wir dann noch Luis Diaz. Ja, Luis Diaz. Ich war da auch eher skeptisch, habe ich euch gesagt, wo wir ihn verpflichtet haben. Für das Geld ist schon eine Menge Geld für 29 Jahre alten Spieler. Ich habe es aber auf der anderen Seite auch gesagt, wenn er genau der Typ ist, der uns fehlt, das hat er bisher gezeigt, wie ich finde, dann ist das Geld gerechtfertigt. Das können wir natürlich jetzt nach 2 oder 3 Spielen mit Pokalspiel noch nicht wirklich sagen. Der erste Eindruck auf jeden Fall bei mir ist sehr, sehr positiv. Ja, ich verstehe auch die Kritik nicht an ihm aktuell. So, warum hat er keine 6 Tore gemacht in 3 Spielen? Warum hat er nur 2 gemacht? Sorry, gehe ich persönlich nicht mit. Haut sich rein, ist immer aktiv, lässt sich nie hängen, was wir bisher gesehen haben. Hat seine Tore gemacht. Ja, na klar, hätte er 1, 2 mehr machen müssen. Brauchen wir nicht drüber diskutieren. Ja. Ansonsten, ob die 75 Millionen, die es am Ende sehr wahrscheinlich werden, mit Bonuszahlungen gerechtfertigt sind, werden die nächsten, ja, 1, 2 Jahre zeigen. Ja. Wie gesagt, für mich ist es schön, mal was anderes zu sehen auf der linken Seite, als da dieses ganze altbackene Zeug. Und von daher bin ich froh, dass er da ist und freue mich, mehr von ihm zu sehen. Und ich glaube, lass ihn mal bei uns ankommen. Ja, das vergessen auch viele aktuell. Der Junge ist jetzt noch keine 3 Monate bei uns oder so. Ja, das sind gerade mal ein paar Wochen, die er bei uns ist und performt schon und liefert so, wie er es tut. Ja, lass den Jungen mal richtig ankommen, lass den mal 3 Monate bei uns sein. Und dann können wir mal anfangen, ihn zu bewerten. Gut, als letzten haben wir dann noch Nicolas Jackson, ausgeliehen für 16,5 Millionen anscheinend.
eventuell mit einer Kaufpflicht an Einsätze gebunden, das wissen wir alle noch nicht. Vielleicht, wenn eine Vorstellungs-PK kommt, vielleicht erfahren wir dann dazu was. I don't know, werden wir sehen. Zu ihm kann ich gar nichts sagen. Ich habe ihn absolut nicht auf dem Schirm. Ich habe schon Chelsea keine Spiele gesehen. Wenn ich mir die Werte angucke, ist das fein, nicht überragend. Wir haben uns das Profil durchgelesen, es hört sich alles gut an, wie immer. Zu ihm kann ich was sagen, wenn ich ihn ein paar Mal gesehen habe und wenn er dann auch genau dasselbe wie für Luis Diaz, wenn er mal 3 Monate da ist, können wir da mal ein bisschen tiefer drauf eingehen. Ist natürlich eine Menge Kohle. 16,5 Millionen für einen Spieler, nur um ihn auszuleihen, ist anders wild, anders krank. Ja. Man muss dann im Hinterkopf haben, dass man ihn verpflichten will. Ansonsten ist diese Leihe eine Katastrophe. Ja, ansonsten ist es natürlich ein No-Brainer, wenn du ihn jetzt leihst für 16,5 Millionen. Mit dem Gedanken, oh ja, wir brauchen ihn in Zukunft. Wir hoffen, dass er bei uns passt. Und man verpflichtet ihn dann bist du insgesamt bei 80 Millionen. Ja, so ist der Markt aktuell. Da brauchen wir nicht drüber reden. Ja, guckt euch den Voldemade-Transfer an. Brauche ich nicht weiter reden, oder? Von daher abwarten, wenn es natürlich jetzt nur so ein Schnellschuss war, um zu sagen, oh ja, wir haben noch mal einen Spieler, der uns in der Offensive weiterbringt und geben dafür Kusi Asara ab, den man entwickeln hätte können, wenn er Spielzeit bekommen würde, dann ist es viel Geld. Ja. Wenn du das dann gegenrechnest mit den 4 Millionen, die Kusi Asara einbringt, dann hast du 12,5 ausgegeben. Wenn du sein Gehalt dabei nimmst, bist du wahrscheinlich eher in Richtung 30 Millionen für ein Jahr. Boah, weiß ich nicht. Ja, aber auch da abwarten, Tee trinken. Das sind unsere Transfers, unsere Zugänge, die wir getätigt haben. Ja. Ist das jetzt super schlecht? Ist das super stark? Weiß ich nicht. Weiß nicht, was immer viele von euch erwarten. Muss man als FC Bayern jedes Jahr 200, 300 Millionen raushauen? Erstens können wir das nicht. Zweitens ist das nicht unsere Philosophie. Es war gut, den Kader zu verkleinern, meiner Meinung nach. Es war richtig und wichtig, Spieler wie Sané nicht zu verlängern, auch wenn da wahrscheinlich der Verein nichts für kann, sondern eher der Spieler. Zum Glück. Ja, es war richtig, einen Coman zu verkaufen. Ja, auch da habe ich gelesen, ja, warum hat der FC Bayern da nicht 50 Millionen rausgeholt? Ja, Leute, der ist 29, der FC Bayern ist froh, dass der Spieler weg ist und es gibt für diesen Spieler keinen Markt außer Saudi-Arabien. So. Ja, dass da überhaupt jemand gekommen ist und gesagt hat, komm, ich zahle euch, weiß ich nicht, 25, 30, dass es mit Boni vielleicht 35 Millionen sein. Ey, da musst du froh sein. So, ja, Punkt. Ja, das darf man mal nicht vergessen. Thomas Müller, ja, auch da ist es richtig, der ist 35, Leute. Irgendwann ist halt Zeit zu gehen und die Zeit war da, das ist auch fein. Wenn ihr euch das mal alles durchrechnet, wenn wir dann noch Matistel dabei nehmen, was schade ist, Eric Dyer und so weiter, ja, dann werden wir sehr wahrscheinlich, grob geschätzt, 50 Millionen Gehalt dieses Jahr einsparen. Im Gegensatz zum letzten Jahr. Ja, wenn nicht sogar ein bisschen mehr. Aber ich denke mal, so 50 Millionen werden wir einsparen. So, und das darf man halt auch nicht vergessen. Ja, das war die Aufgabe, ein bisschen Gehalt runterzunehmen von dieser Mannschaft. Das hat man geschafft. Ich finde es sehr schade, dass man keinen Glauben an die eigene Jugend hat, ja, weil es ist der richtige Schritt, den Kader zu verkleinern. Aber dann wäre der richtige Schritt auch gewesen, 4, 5 Jugendspieler hinten dran zu haben. Ja, weil diese Debatte, oh ja, wir sind so dünn besetzt, sieht man ja jetzt gerade, dass es heuchlerisch ist. Ja, man verpflichtet dann Nicholas Jackson und gibt dann gleichzeitig Kusi Asara ab. Also du hast nicht einen Spieler mehr. Du bist ja jetzt immer noch genauso dünn besetzt. Ja, also das war einfach eine scheinheilige Diskussion. Ja, und das liegt einfach daran, dass die Jugendspieler bei uns nicht als Spieler zählen. Also ein Lennart Kahl, ein Kusi Asara zählen nicht als vollwertige Spieler in diesem Kader. Ja, und da sollte man sich mal Gedanken machen. Aber darum geht es jetzt hier nicht. Hier geht es um die Transferphase. Wenn wir es jetzt vergleichen, keine Ahnung. Wir haben Kingsley Coman abgegeben, wenn wir es jetzt mal positionsgetreu versuchen. Linke Seite, dafür haben wir Luis Diaz verpflichtet. Ich denke, da haben wir keinen Spieler, der weniger Qualität hat, sondern der eher mehr Qualität hat.
Wenn wir auf die andere Seite wechseln, Leroy Sané, rechte Seite, wenn wir da jetzt mal Lennart Kahl dagegen stellen, weiß ich nicht, glaube ich auch nicht, dass das unbedingt Substanzverlust ist. Ich denke, Lennart Kahl wird das, was Leroy Sané bei uns geleistet hat, auch leisten können, wenn er denn das Vertrauen bekommen würde. Ja. Natürlich schwer, immer pokern, junger Spieler, so weiß man nie, 100%, ja. Aber ich glaube, da haben wir uns insgesamt auch nicht verschlechtert und erst recht nicht, wenn man die Körpersprache eines Leroy Sanés gesehen hat, dann ist man eher froh, dass der nicht mehr bei uns ist. Ja, welcher Abgang haben wir nicht kompensiert? Thomas Müller in der Offensive. Ja, der ist halt einfach weg, der ist weggefallen, die Stelle ist nicht besetzt. Die wird dann besetzt von einem Serge Gnabry, einem Lennart Kahl, einem Luis Diaz, einem Michael Olisse. Ja, das fangen wir im Kader auf. Das ist auch völlig gut und richtig und wichtig. Ich hätte mir natürlich gewünscht, dass man Paul Wanner dafür eingeplant hätte. Hat man nicht getan. Aus besagten Gründen. Junge Spieler haben einfach kein Standing bei uns. Dann ist das so. Ja, ein Backup für Harry Kane haben wir jetzt auch neben Diaz, der da spielen kann. Neben Gnabry haben wir jetzt noch Nicolas Jackson. Bin sehr gespannt. Ich denke mal, er wird auch mit Sicherheit mal auf dem Flügel bei uns zum Einsatz kommen. Ja. Also von daher, ich sehe jetzt keinen Adalas, den wir in der Offensive haben. Es wäre schön gewesen, wenn Kusi Asare noch da geblieben wäre, aber du müsstest das da ja dann hinbekommen, den Spielern Spielzeit zu geben und das kriegen wir halt nicht hin bei uns im Verein. Ja, weil bei uns im Verein irgendwie nur 13, 14 Spieler zählen und der Rest ist Wurst. Ja. Ist halt so. Punkt. So, von daher sind wir in der Offensive mit Sicherheit nicht schlechter besetzt wie letztes Jahr. Im zentralen Mittelfeld, ja, haben wir Palhinha verloren, der absolut keinerlei Einsatzzeiten bekommen hat, haben dafür einen Tom Bischof bekommen. Also personell sind wir da auch nicht unterbesetzt. In der Defensive habe ich schon gesagt, wir haben Eric Dyer abgegeben, haben dafür Jonathan Tah bekommen. Ja, wir haben noch Buchmann abgegeben, der eh kein Faktor war, haben dafür einen anderen jungen Jaus da hinten zur Not, den du hochziehen kannst. Ein Ito wird auch irgendwann zurückkommen. Also auch da sind wir nicht schlechter besetzt wie vorher. Ja, man kann jetzt darüber diskutieren, was ist mit unseren Außenverteidigern. Meiner Meinung nach haben wir genug Außenverteidiger, haben auch genug Außenverteidiger, die das vernünftig spielen können. Die müssten nur mal auf ihren richtigen Positionen auflaufen. Das Thema haben wir aber auch besprochen im Stream, von daher schenke ich mir das jetzt hier. Also im Großen und Ganzen haben wir zumindest 4 gute Zugänge, denke ich. Nicolas Jackson kann ich noch nicht wirklich beurteilen. Wir haben den Kader verkleinert, wir haben Gehalt eingespart. Das ist der Way to go. Jetzt wäre es noch schön, wenn man den nächsten Stepper macht und mal junge Jungs einbaut. Das bleibt abzuwarten, ob ein Vincent Kompanie es wenigstens hinkriegt, einen Lennart Kahl einzubauen in dieser Saison. Ich bin sehr gespannt. Ja, eine Note möchte ich nicht vergeben. Wie gesagt, ich weiß nicht, wer da wie, wo, was involviert ist. Dass das Ganze wieder auf den Deadline-Day hinausläuft und man ein Uli Hoeneß sich da hinstellt und sagt, ja, wir dürfen nur noch einen leihen und sowas, ist natürlich eine Farce. Da brauchen wir gar nicht drüber reden. Aber auch das spielt jetzt auf den Kader bezogen keine Rolle. Wenn wir den Kader nochmal kurz durchgehen. Wir haben 4 Torhüter mit Manu und Jonas, zwei Granaten, denke ich. Und dahinter noch einen super erfahrenen Ulle und dann Klanak. Wir haben Verteidigung, Upamecano, Jonathan Tah wird die Nummer 1 in Verteidigung sein. Du hast als Backup Min Jae Kim. Zweiter Backup hast du Hiriko Ito, wenn er fit ist. Dritter Backup hast du Stani, der einen sehr, sehr guten Innenverteidiger spielen kann. Linker Verteidiger hast du Alfonso Davies als Nummer 1. Wenn es ein bisschen defensiver haben willst, Hiriko Ito. Vielleicht rückt Davies auch ein bisschen weiter auf in der kommenden Saison, wird man sehen. Zur Not hast du noch Rafael Guerrero. Zur Not passt, ja, weil er hat bisher kein Bayern-Niveau nachgewiesen. Warum Stani auf der linken Seite rumdümpelt in Verteidigung, weiß kein Mensch. Stani haben wir als Rechtsverteidiger, als Backup hast du Boe. Mehr als wie ein Backup ist er eigentlich auch nicht. Aber dann hast du ja noch hier unseren Conny Leimer. Der ist ja unser Rechtsverteidiger Nummer 1. Also auch da, ihr seht, in der Defensive haben wir gar keine Sorgen. Zentrale Mittelfeld, wir spielen immer 4-2-3-1. Das ist auch so eine Sache, das wird sich auch nicht ändern. Von daher haben wir Kimmich, Leon, Tom, Pavlo. 4 Spieler für 2 Positionen, wobei Kimmich immer spielt, also 3 Spieler für eine Position.
Von daher sind wir da auch sehr, sehr gut besetzt. Und wer weiß, vielleicht kriegt Vincent Kompany irgendwann mal einen Geistesblitz beim Scheißen und kommt auf die Idee, ach, der Conny Leimer wäre ja eigentlich ein guter zentraler Achter. Wer weiß das? Ja, dann hätten wir sogar 5 Spieler für 2 Positionen oder 4 für eine. Gut, Offensive, weiß nicht, warum Lennart Karl hier ist und Musiala, haben wir, fangen wir mit der Zehner an. Musiala ist unser Zehner. Alternativen, Lennart Karl, Luis Diaz, Michael kann das spielen, Serge kann das spielen, selbst Heavy kann das spielen. Heavy wahrscheinlich sogar am besten. Von daher bin ich sehr gespannt. Es könnte sehr, sehr gut sein, dass wir jetzt vielleicht sogar öfter Heavy Kane auf der 10 sehen werden und Nicolas Jackson vorne und Serge Gnabry nicht mehr in der Mannschaft. Ich bin gespannt. Nur mein persönlicher Take. Also 10er-Position können wir auch sehr gut abdecken. Wenn wir die Außen nehmen, sortieren wir es vielleicht, machen wir rechte Seite, ja, unangefochten Michael Ulisse, Punkt. Ja, Backup ist Lennart Karl. Linke Seite, unangefochten Luis Diaz, Backup ist Serge Gnabry. Und vorne Harry Kane, Backup Nicolas Jackson, wobei das alles variabel ist. Kusi Asare ist hier noch drin. Ja, FC Bayern ist ein bisschen langsam, der fällt halt raus. Auch da sind wir gut aufgestellt. Ja, und kommt mir jetzt nicht mit Breite. Wie gesagt, wir haben gerade 3 verletzte Spieler, deswegen sieht das vielleicht ein bisschen dünn aus. Aber nochmal, für mich ist der Kader gut aufgestellt. Wir haben noch super viele starke Talente in unserer Nachwuchsmannschaft. Und wenn es wirklich eng werden sollte, ja, dann musst du einfach mal die Eier haben und die Jungs in die Pflicht nehmen. Ja, da mache ich mir persönlich gar keinen Kopf. Und ja, das war die Transferphase. Aus meiner Sicht, keine Ahnung, ich hätte es mir ein bisschen anders gewünscht. Ich hätte auf Nicolas Jackson verzichtet, hätte Kusi Asare in die Pflicht genommen und vielleicht noch einen Jungen hochgezogen. Aber ja, das ist der Spagat beim FC Bayern. Ja. Du willst Erfolg haben, du musst Erfolg haben und gleichzeitig sind da so Leute wie ich, die sagen, ja, baut mal 1, 2 junge Spieler ein. Und den Spagat kriegen wir nicht hin, den Spagat wollen wir nicht, beziehungsweise der Trainer will ihn so gar nicht, habe ich das Gefühl. Und das ist gerade so ein bisschen ein Problem. Ja, aber das führt jetzt zu weit. Da haben wir im Stream drüber gequatscht. Schaut euch gerne den Stream im Nachgang an. Das war die Transferphase dieses Jahr. Das war, wenn wir es ehrlicherweise sehen, war es endlich ein Mini-Umbruch, den wir seit 3 Jahren hier auf dem Kanal fordern, weil es ist ein Thomas Müller weg, es ist ein Leroy Sané weg, es ist ein Kingsley Coman weg. So, ja, das muss man mal festhalten. Es wäre schön gewesen, wenn noch ein Serge und ein Leon weg gewesen wären, dann hätten wir vom richtigen Umbruch sprechen können. Und wenn man dann Conny Leimer in die Zentrale genommen hätte und Stanley als Rechtsverteidiger und vielleicht den Linksverteidiger Adam Azno gelassen hätte, oder man da nochmal was verpflichtet hätte und Fonzie Davies hätte man dann auch nochmal eine Position weiter nach vorne nehmen können, wenn er wieder fit ist, dann hättest du da auch einen Spieler gehabt, ohne da groß zu investieren zu müssen. Ja, hätte, Fahrradkette, so ist unser Kader. Ich denke, der Kader ist gut aufgestellt, sollte für die Bundesliga locker reichen, musst du durchmarschieren. Punkt. Genauso wie DFB-Pokal. Dass wir das nicht hinbekommen gerade, hat andere Gründe. Das hat keine Kadergründe, das hat taktische Gründe. Für die Champions League, ja, wenn alle fit sind, wenn die erste Elf steht, die erste Elf kann jeden Gegner schlagen, da brauchen wir nicht drüber reden. Wenn da ein bisschen Adalas ist, wird es schwer, weil so Spieler wie Guerrero, Boe, selbst in der Zentrale so ein Goretzka, selbst ein Pavlo Orale ist nicht wirklich gut. Muss man mal sehen, wie er sich entwickelt. Wird es natürlich schwierig. Ja, wenn die Hoffnung auf einen Serge Gnabry als Zehner sind, dann wird es für mich auch schwierig. Aber wir werden sehen. Ja, ich habe es schon gesagt, vielleicht, Harry Kane hat schon im letzten Spiel eher den Zehner gemimt, wenn du jetzt Nicolas Jackson noch hast. Wer weiß. Vielleicht sehen wir mal eine Doppelspitze. I don't know. Oder ein Harry Kane als klaren Zehner. Der Kader ist gut aufgestellt, denke ich. Ja, wir haben ein paar neue Spieler, wir haben ein paar neue Gesichter, gerade in der Offensive, aber auch in der Defensive mit Jonathan Tah, Tom Bischoff. Also ist doch schön. Ja? Ich bin sehr gespannt. Natürlich müssen die Spieler performen. Der ein oder andere Spieler muss einen Stepper machen. So gar keine Frage. Aber dann sind wir gut aufgestellt.
Ja, und ich denke, wir haben Transferüberschuss erzielt und haben trotzdem gut durchgemischt. Wenn wir jetzt mal gucken, dass wir 'n Luis Diaz vorne haben und einen Jackson und dazu noch einen Lennart Kahl, denke ich, ist das nicht so schlecht, oder? Ist aber auch nur meine Meinung. In diesem Sinne, Leute, rot-weiße Grüße gehen raus, haut rein, bis dann. Tschüssi und vielen lieben Dank für euren Support hier auf dem Kanal. Vielen lieben Dank für euren Support hier auf dem Kanal und in diesem Sinne, gute Freunde kann niemand trennen.